So, grüß dich, Buam. Bin zurück. Ja, das is die Frage, wo war der eine Typ, gell? Pass mal auf, da hab ich Schwefelbrocken. Hier, ich habe Schwefelbrocken. 30, habe ich gesagt. Bist du taub? Geh und hol den Rest. Was möcht der 30er? Spinnt der? Alter. Das heißt, ich brauch noch mehr, gell? Die Stollenwölfe in der Wolfsmine sind Geschichte. Na, das wurde auch Zeit. Ich hoffe, die Mine wirft bald wieder was ab. 30 Stück brauch ich. Das heißt, ich muss nochmal zurück. Wo war denn der eine Typ? Verdammt, was ist los? Nix los, leg dich hin. Warum weckst du mich? Der schlaft genauso, komplett frei. Er schlaft auch, ja, sag mal. Was willst du? Wo sind die? Sie schlafen schon, steht's mir auf, Buam. Was ist los? Hier hast du deine fünf Stück Schwefel. Gut. Hier hast du einen Heiltrank. Und jetzt verschwinde, ich habe zu tun. Zu schwer. Ja gut, immerhin hab ich das erfüllt. Und ich kann mir gleich mal noch ein paar Heiltränke brauen, ha? Ich könnt mir 23 Stück machen. Feuerpfeil. Dafür verbrauch ich, ja, Feuerpfeile. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Ach so, das kann ich nicht. Bin wieder zu blöd. Was, 19 Stück? Ja gut. Wobei. Aus Sonnenkraut. Heilpflanze. 23 Stück. Reicht das? Und somit hab ich 82 Heiltränke. Passt schon. Verdammt, Murra. Was ist los? Ich brauch ja allerdings mal ein Bett. Habt ihr nix frei, oder was? Schau mal da, Vieh. Mann, was willst du? Geh mal weg da, ich hab's eilig. Warum weckst du mich? Ich will zu dem Bett. Warum weckst du mich? Geht nicht. Diese geizigen Hund, gell? Bin der Held des Spiels und krieg kein Bett. Geh, Dorfi. Da wird doch Dennis da noch ein Bett frei haben, ha? Warum weckst du mich? Da schlaft auch schon einer. Ich kann das Bett nicht anvisieren. Scheißdreck. Das heißt, ich muss wach bleiben. Schaut denn da aus? Warum weckst du mich? Ja, Moment mal. Steh mal auf. Warum weckst du mich? Weil ich handeln möcht. Zeig mir deine Ware. Ich hab nämlich, pass mal auf, den ganzen Krempel da. Schatullen. Pokale. Goldbrock brauch ich noch, gell? Bisonfell, halt mal. Und Ringe. Weg damit. Amulett. Ich hau noch den Ring weg, ha? Weg damit. Und ich hab ja zuletzt ein Ding gefunden, gell? Ein Amulett. Die Frage, was für eins? Wahrscheinlich das, was ich doppelt hab. Ja, sag mal, darf das wahr sei? Gibt's da kein Bett für mich? Schau mal da rein. Seht das? Eine Truhe. Nix drin. Lass mich aussehen. Ich geh jetzt nochmal in die Mine um. Es hilft nix. Halt! Du wirst hier als Dieb gesucht. Ich weiß nicht, wovon du redest. Ich glaube dir kein Wort. Du ehrloser Dieb! Jetzt nervt mir die auch noch. Stehen bleiben, Mara! Nein. Jetzt, wenn ich den erledige, ist es, glaub ich, schlecht, oder? Ich lass lieber. Das muss ich noch ein bissel verhindern, gell? Noch keinen Ärger machen. Sonst hab ich wieder alle am Hals. War nicht das erste Mal. Passt mal auf, Freunde. Ich brauch mehr Schwefel. Das war zu wenig. Das Ganze bringt mir nix. Jetzt hab ich 20. Brauch aber 30. Das heißt wahrscheinlich, ich muss selber Hand anlegen. Hilft nix. Pass mal auf, Buam. Vier Stück, oh. Super. Sag mal, wo schreist du? Reiß dich zusammen. So, nochmal vier Stück. Das heißt, wir haben jetzt 28, oder? Okay, nochmal vier dazu. Und das heißt, nach Adam und Riese haben wir jetzt 32. Und es gelangt. Das heißt, wir gehen wieder um zu den Typen. Aber der ist uns sauer. Scheiße, gell? Ich glaub, das kann jetzt ein Problem werden. Wenn der auf uns sauer ist. Ich hoff einmal, der ist ein bissel vergesslich. Sonst können wir die Aufgaben nimmer erfüllen. Hey, das ist mit den Dieben passiert, die da gestohlen haben. Da werd ich wahrscheinlich bald dabei hängen. Schauen wir mal. Und der ist mir nimmer böse, ja? Immerhin. Hier, ich habe Schwefelbrocken. 30, habe ich gesagt. Bist du taub? Geh und hol den Rest. Ja, 30. Und wie viel hab ich? Will mich der verscheißern, ha? Moment. Goldbrocken. Wo is das Schwefel? Weizensack. Lampenöl. Da bin ich blöd, ha? Schwefel. Jetzt möcht er immer noch 10 Stück, ja, sag einmal. Der bescheißt mich. Das heißt, ich muss schon wieder ummi. Diese blöde Sau. Das is, mein ich, die Strafe dafür, dass ich em abgehaut bin. Und ich glaub, ich sollte bei Gelegenheit mal wieder Pause machen, oder? Bin ja schon relativ lang unterwegs. 10 Stück möcht er noch. Die treff ich nie auf. Hat er mal wieder weggehen, hä? Muss da hin. Nichts zu holen. War ich schon. Okay, vier Stück. Jetzt hab ich fünf. Macht neun, gell? Einen brauch ich noch. Einen verdammten Schwefelbrocken. Aber woher? Ja, darf das wahr sein, ha? Es scheitert an einem Brocken. Ich mach erstmal Pause. Und es liegt scheinbar nichts mehr rum, schön. Du solltest jetzt gehen. Da ist nichts zu holen. Wo war ich schon? Da ist nichts zu holen. Oh Gott. Ja, darf das wahr sein? Ein einziger Brocken. Vielleicht liegt noch draußen was, ha? Machen wir ein bissel Licht. Ja, liegt da noch was rum, ha? Jetzt häng ich fest. Moment, springen. Ja gut, gibt nix mehr. Das ganze Schwefel is weggert. Heftig. Kriegt er das, was ich hab. Aber vorher hab ich doch 19 gehabt, oder? Was is denn das da? Leeres Haus, schön. Ja, sag einmal, haben denn die kein Magier? Dann kauf ich den letzten. Zeig mir deine Ware. Der hat auch nix. Scheißdreck. Das kann er haben. Davon hab ich zwo gehabt. Hier, ich habe Schwefelbrocken. 30, habe ich gesagt. Bist du taub? Geh und hol den Rest. Sag emal, von dene hab ich en ganzen Haufe, aber Brocken kane. Kann ich gern haben. So, bei Gelegenheit. Ja, pass mal auf, was hab ich denn noch für Aufgaben? Für Thorns Druiden. Die bedrohlichen Snapper von der Schwefelmine. Trellis, gell? Was waren denn die Aufgaben in Trellis? Ich dät sagen, ich geh mal nach Trellis, oder? Und tu mal e bissel abarbeiten. Dass ich wieder en Überblick krieg. Zudem muss ich meinen Snapper noch loskriegen, gell? Das ist der letzte Snapper und dann ist die Aufgabe erledigt. Ach so, das waren die Dinger, gell? Die Waldläufer. Mal schauen, ob die noch was wissen. Zeig mir deine Ware. Hat aa nix. Okay, bin fort. Jetzt glaub ich, komm ich nochmal bei den Orks vorbei, oder? Eigentlich kann ich die Herrschaft angreifen. Wart, das Nächste. Ich hab ja en Snapper. Pass auf, wo waren denn die Herrschaften? Da vorn waren's.